Also ich bin schon mal nicht der Verräter, obwohl ich weiß das gar nicht so genau. Ladies and Gentlemen, ihr wisst doch, Lügen haben kurze Beine. Du kannst mir vertrauen. Vielleicht. Ich bin nicht der Verräter. Glaubst du mir? Können diese Augen lügen? Wer weiß. Normalerweise bin ich ja der Jäger, aber hier bin ich ja gejagt. Wirklich, ihr müsst mir glauben. Faul? Ich? Niemals. Oder verdiene ich vielleicht doch die rote Karte? Ich bin kein Verräter. Ich kann das nicht, weil der kennt mich direkt, wenn ich lüge. Oder? Ich bin so schlecht im Lügen. Aber vielleicht war das gerade gelogen. Oder? Ich bin kein Verräter.